verkleiden, eine Maske tragen und fortwährend Theater spielen. Die künstlerische Prachtentfaltung ist für Ricardo, er ist immerhin König, genauso wichtig wie das politische Alltagsgeschäft. Und zu sehen ist daher eine Komödie mit schwarzen Rändern. Ricardo ist ein Spieler, der mit seiner ständigen Maskerade die Welt um sich herum zu prägen versucht. Und für sein Volk, seine Untertanen, will er stets nur das Beste. Alle sollen an seinem Theaterspiel teilnehmen. Ein Spiel, in dem sich alle Probleme des Lebens auflösen können. Ein gefährlicher und letztlich gar tödlicher Trugschluss. Denn hinter all diesen Masken kommt zuweilen dann auch die Realität zum Vorschein. Gefühle und Emotionen, Enttäuschungen oder auch Eifersucht lassen den Schutzschild der Verkleidungen, des schönen Scheins löchrig werden. So muss Ricardo akzeptieren lernen, dass er Feinde hat, die ihm nach dem Leben trachten. Und auch seine Liebe zu Amelia, sie ist die Frau seines besten Freundes und Vertrauten Renato, lässt sich trotz aller Verstellungen und Verschleierungen nicht allzu lange verheimlichen. Zu groß und vor allem echt sind hier die Gefühle. Giuseppe Verdis Musik klingt im Maskenball zuweilen recht schroff und auch doppelbödig. Mit harten und brutalen Schlägen des Orchesters, die Momente später schon von einer melodiösen Leichtigkeit kontrastiert werden und dann eine geradezu krampfhafte Fröhlichkeit verbreitet. Expressive Nuancen und ein fortwährender Stimmungswechsel gehören neben effektvollen Arien und Ensembles zum klanglichen Charakteristikum dieses Ballo in Maske, der in der hannoverschen Inszenierung auch in ein Stück erbarmungsloses Theater mündet.